Hallo meine Lieben, da bin ich mit Part 2 und diesmal mit Schere, weil ich liege gerade ein bisschen ungünstig, so, schon viel besser, weil das gerade eben wirklich ziemlich schlimm war. Ich habe irgendwie jetzt Angst, die Karten zu schneiden, aber wir hoffen jetzt mal, dass es nicht passieren wird. Scheiße, was ist das denn heute? Ah, so geht das. Ich darf so schlimme Wörter gar nicht sagen, ne? Ich weiß, tut mir leid. Die Werbung mit den Decks und sowas. Ach, den ganzen Müll da ein bisschen beiseite. Trasler, Bronzel, Fungus, Beatik und Raichu. Oh, ich mag das Raichu. Das habe ich schon ganz schön oft gesehen in so anderen Openings. Ja, irgendwie dachte ich hätte eine Holo gesehen, aber okay. Das ist süß, das Raichu. Ich hab das Gefühl, ich verschiebe die ganze Zeit mein Stativ. Und irgendwie sieht man das Bild auch im Hintergrund. Naja. Und das nächste. Ich habe so Angst, in meine Karten zu schneiden. Das hat so viel Geld gekostet. Ich darf nicht in die Karten schneiden. Ich hoffe natürlich auf ein Full Art. Wie wahrscheinlich jeder, der sich irgendwie so First Edition Dinger holt. Lichtel, Knuddeluff, Oyolo. Ach, Ding, von dem ich den Namen nicht weiß, Holo. Und Pilz. Wie ihr merkt, habe ich die Namen inzwischen immer noch nicht gelernt. Ach, irgendwie habe ich gar keine Lust, dass das jetzt zu Ende geht hier, die Box. Ich mag Displays öffnen. Da wird einem irgendwie nicht Langeweile. Aber eigentlich kann ich Deutsch. Ich habe auch eigentlich eine 3 in Deutsch und ich weiß nicht, warum das gerade nicht so gut funktioniert. Mit meinem Deutsch. Da haben wir, von dem ich den Namen nicht weiß, Weiterentwicklung von Gelatini. Ach, das wusste ich doch. Hier, ne? Unpheasant und Hippopotas. Kennst du, dass ich hier gerade gar keinen Rare hatte? So ein Pack gerade hatte ich keine Rare. Keine einzige. Das ist doch irgendwie ein wenig komisch, dass die so Packs verkaufen, ohne irgendwie Rares dabei zu haben. Naja, okay. Hallo? Bitte auf sein? Könntest du bitte auf sein? Danke. Das würde meine Freundin freuen, die ist nämlich total Hippopotas verrückt. Und Akani verrückt ist sie auch. Hippopotas. Pummeluff. Oh, weiß ich nicht. Aber ich habe so ein Shiny, das weiß ich. Pokémon Center. Bronzer. Und ich habe wieder keine Rare gehabt. Irgendwie finde ich das ein wenig doof, dass sie ja keine Rares reintun. Aber vielleicht ist bei denen auch nur Holos und diese Full Art Dinger, beziehungsweise EX-Karten, Dings, Rares. Oh, ich hoffe, ich krieg eine Kyurem Full Art. Also eine Full Art hätte ich mir jetzt irgendwie verdient. Pidove, Growlithe oder Hundusta? Nee, nicht Hundusta, Fukano. Ja. Gelatini. Und was mich viel mehr interessiert, ist diese Groudon EX. X, wie auch immer. Boah. Geil. Also Groudon. Boah, geil. Wirklich. Toll. Wie schön das ist. Das sieht man, dass das so richtig toll schimmert. Ich hoffe, man sieht das, weil es, je nachdem, wie man es hält, leuchten die Augen von ihm auch so. So sieht man das. Seht ihr, das EX leuchtet in sein Auge. Boah, geil. Geil. Wow, wow. Toll. Und noch ein Hippopotamus. Ach komm, keine 2 rausholen, Bell.
Also das hat sich dann schon mehr gelohnt als meine Victini, als mein Victini Display, Black and White Red Collection Display. 2 EX ziehen ist schon nicht übel. So, Pikachu, Sneebel, Hippopotas, Dinger, von denen ich den Namen nicht weiß. Und ich habe gedacht, ach egal. Und Lapras. Wieder keine Rare. Und ich glaube langsam wirklich nur Holo-Karten und Holo und diese EX bzw. Full Art sind bei den Rares. Okay. Ist das fokussiert? Sieht gar nicht so aus. Doch. Gelatini. Dusselgur. Ja. Das habt ihr natürlich noch nicht gesehen. Kirlia. Und ein Zapdos Holo. Was ich wirklich cool finde. Wow, toll, toll, toll. Ein weiterer Vogel in meiner Kollektion. Ich habe wirklich viele Zapdos eigentlich schon. Aber naja. Das schadet natürlich nie. Und ein hier. Ne? Ich weiß nicht, wie es heißt. Tut mir leid. Behelium oder so auf Englisch. Okay. Also jetzt komme ich irgendwie besser mit den Karten. Also mit dem Boost aufbauen, klar. Naja, weiß ich immer noch nicht. Pummeluff. Weiß ich auch nicht. Und ein Gardevoir Holo. Oh, das ist schön. Das Artwork von ihm ist auch so schön. Ihr. Das ist für mich jetzt ein Mädchen. Und ein Bronze. Schön. Toll. Wirklich, das. Schön. Ich habe schon 2 EX und Holos habe ich jetzt auch schon ziemlich viele. Und ja, also ich würde sagen, die Box hat sich gelohnt. Ich bin gar nicht davon ausgegangen, dass ich jetzt plötzlich eine Full Art, ich habe Angst, dass ich die in die Karten schneide, dass ich jetzt plötzlich eine Full Art oder so ziehe. Aber, oder ein Shiny wäre natürlich richtig cool gewesen. Aber, doch, das ist auch schon ziemlich gut, finde ich. Ich weiß gar nicht, ob man meinen Müll sieht. Naja. Pygraulon. Lichtel. Weiß ich nicht. Ach, wieder dieser Typ. Und ein, ich sehe so Kids, Kronjuwild. Ich weiß gar nicht, warum das Kronju, also woher das Ju kommt. Ich dachte immer von Juwel, aber wahrscheinlich eher nicht. Ich meine, es hat ja gar nichts mit Juwelen zu tun. Naja. Falls das jemand weiß, kann es ja einen Comment schreiben oder so. Gut, da haben wir Fukano, nicht schon Booster. Seso Kids. Weiß ich nicht. Nein, danke. Boah, mein drittes EX, meine dritte X-Karte, Kyura. Boah, toll. Boah, geil, ich freue mich so. Also, das ist jetzt, wow. Meine dritte X-Karte, ich meine, das ist nicht normal, oder? Ich meine, oh, wow, guck mal, wie schön das ist. Toll. Wow, toll. Ich freue mich total. Mint Condition. Kyurem X-Karte. Wow. Toll. Ich meine, 3 X-Karten in einer Box, das ist, glaube ich, nicht normal. Ich bin mir aber nicht sicher. Ich meine, ich habe keine Full Art dafür wahrscheinlich drin, aber das stört mich jetzt auch nicht weiter. Ich meine, EX-Karten sind so schon genug wert.
Bronze, Lanternecto, Drasla, Bisharp, Holo. Also ich mag das, ich hasse das Pokémon, um ehrlich zu sein. Pokémon. Aber ja, das vertausche ich auf jeden Fall. It's up for trade, oder wie man das in Englisch sagt. For trade auf jeden Fall. Und Lapras. Okay. Riolo haben wir da auf der Parkbank. Capshu, Pet Sneeve, glaube ich, fällt mir gerade an. Vegimak, Frigometrie und doppelte farbenlose Energie. Boah, neben mir häufen sich die Karten. Und das ist schon wieder der letzte Booster aus meinem Hail Blizzard Display, was dann doch ein wenig traurig ist irgendwie. Werbung beiseite, das auch beiseite. Okay, also da haben wir Darumaka, Knulluff, Fungus, ja, Vegishita. Fühlt sich auf jeden Fall ziemlich gut an irgendwie. Die Karte fühlt sich gut an. Und ein Snibuna. Genau, Snibuna. So, das war das Display. Und jetzt zeige ich euch mal, was ich so an Holos und X-Karten gezogen habe. Bisharp, Holo. Kyurem, EX. Gardevoir, Holo. Zapdos, Holo. Groudon, EX. X, wie auch immer. Den Namen weiß ich nicht. Auf jeden Fall Holo. Regigigas X. So habe ich alle X gezogen. Lucario, Holo. Chandelure, Holo. Und ein Arcani, Holo. Ich hoffe also, dass es euch gefallen hat. Hier nochmal die 3 X-Karten. Groudon und Kyurem. Ich hoffe, dass es euch gefallen hat. Und dass ihr auch beim nächsten Mal dann wieder dabei seid. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.